Hallo? Ja, Mom? Komal, wie geht es dir? Mom, alles bestens. Du brauchst dir keine Sorgen machen. Ich wollte mit dir über etwas reden. Was ist denn los? Worüber möchtest du reden? Sag schon. Ich habe Neuigkeiten. Ich weiß nur nicht, wie ich es sagen soll. Komal, Liebes, warum zögerst du es mir zu sagen? Ich bin deine Mom. Das solltest du nicht. Du sollst mir alles sagen. Sag schon, was ist? Die Sache ist die. Was? Was sagst du denn da? Komal, was meinst du damit, dass er sie mag? Naja, das heißt... Ich meine, so wie ein Junge halt ein Mädchen mag. Zwing mich nicht mehr zu sagen. Aber woher weißt du das denn überhaupt, dass er so für sie empfindet? Ich habe Vadan gefragt, als ihr alle hier zu Besuch gewesen seid. Hat er das denn ausdrücklich gesagt, dass er Pragya mag? Meinst du wirklich, dass er mir das sagen würde? Kennst du ihn nicht? Er ist sehr schüchtern. Als ich ihn gefragt habe, ist er rot geworden. Den Rest habe ich mir gedacht. Gut, aber wie kann Vadan es wagen? Der kann sich heute auf etwas gefasst machen. Der wird was erleben. Ihm wird Hören und Sehen vergehen. Nein, nein, das muss doch wirklich nicht sein, Mom. Mach bitte keinen Aufstand. Denk einfach drüber nach. Das wäre so schön. Weißt du, Lucky und ich, wir beide haben überlegt, das weiter voranzutreiben. Also, weißt du überhaupt, was du da sagst? Hä? Ich habe dich in diese Familie einheiraten lassen. Und nun willst du, dass mein Sohn das auch tut? Das wäre so eine Demütigung, wenn sie den Bund ablehnen würden. Und du weißt doch, wie es uns finanziell geht. Aber, Mom... Du sprichst so, als wären mein Sohn Vadan und Pragya wie füreinander gemacht. Hallo? Hallo, Mom? Mom, ich kann dich nicht hören. Komal? Hör mir zu. Aufgelegt. Gut, dass Mom das erwähnt hat. Wenn Vadan und Pragya perfekt füreinander wären, dann wäre das super. Ich sollte den Priester anrufen. Und dann sehen wir weiter. Guten Tag, Sir. Hier ist Komal. Die Sache ist die, ich möchte, dass Sie Vadans und Pragyas Geburtsdiagramm nehmen und damit zu meiner Mutter nach Bakriavali fahren. Und eine Sache noch. Erzählen Sie bitte niemandem davon. Okay? Okay, danke. Lucky, ich habe es gerade gehört. Badu hat gerade mit dem Priester gesprochen und ihn gebeten, Pragyas und Vadans Geburtsdiagramme zu vergleichen. Sie ist so unglaublich manipulativ. Bitte sei richtig vorsichtig mit ihr. Frauen wie sie sind einfach furchtbare Monster, die ihre Taten nicht einmal bereuen. Jamuna, hat Badu über Pragyas und Vadans Bund gesprochen? Diesen Bund wird es nicht geben. Verstanden? Komal hat mich bereits zur Weißglut gebracht, indem sie es mir gesagt hat. Ich will nicht, dass du mich auch noch mit Fragen bombardierst. Jamuna, kannst du dich bitte nicht so aufregen? Ich habe alles gehört. Ich wollte es doch einfach nur noch mal von dir hören. Badu hat von Pragyas und Vadans Bund gesprochen, oder? Ja. Komal hat anscheinend den Eindruck, dass Pragya und Vadan einander mögen. Und jetzt meint sie, dass wir den Bund anstoßen sollten. Jamuna, das ist doch nun wirklich nicht so schlimm, wenn sie einander mögen. Das sind gute Nachrichten. Lass Vadan nach Hause kommen. Der wird was zu hören bekommen. Den werde ich mir vorknöpfen. Oh, Jamuna, warte. Es ist nicht gut für dich, wenn du dich so über etwas aufregst. Was spricht dagegen, diesen Bund anzustoßen? Ich finde, wenn sie ineinander verliebt sind, dass du Vadans Gefühle auch in Betracht ziehen solltest. Ich habe meine Tochter in die Alawat-Familie einheiraten lassen. Ich kann also nicht ihre Tochter in meine Familie einheiraten lassen. Das war schon immer die Norm. Diese Normen sind doch sinnlos.
Als du Schwierigkeiten hattest und unsere Familie eine verdammt harte Zeit durchgemacht hat, haben dir diese Normen auch nicht geholfen, habe ich nicht recht? Das ist doch absoluter Quatsch. Vergiss das sofort. Hör mir zu. Du solltest dich nur um die Zukunft und das Glück deines Sohnes sorgen. Ich kann besser beurteilen, was ich tun sollte. Dafür brauche ich dich nicht. Behalt deine Meinung und deine Vorschläge für dich. Wenn ich sehe, dass du jemanden beeinflusst, schmeiß ich dich aus dem Haus. Hast du verstanden? Jamuna, du kannst mich rausschmeißen. Aber du würdest dir dann auch eine Chance aufs Glück verbauen. Bitte tu das nicht. Weißt du denn nicht mehr? Raghuvir und sein Bruder haben gesagt, dass die Familie, die ihre Tochter an Vardhan verheiratet, sich wirklich überaus glücklich schätzen kann. Du musst dich jetzt entscheiden. Raghu. Komm rein, Kailash. Hol dir einen Stuhl. Bitte setz dich, Kamla. Setzt euch. Ja, Raghuvir. Was ist los, Kamla? Du siehst sehr glücklich aus. Ja, Malati. Gottes Wege sind wahrlich unergründlich. Ich wollte heute nur Pragyas Schmuck säubern lassen. Ich konnte ja nicht ahnen, dass Gott so eine schöne Überraschung für mich parat hat. Wirklich? Ja. Was für eine Überraschung. Sag es mir. Es gibt einen Bewerber für Pragya. Ah ja. Bitte erzähl mir mehr von diesen großartigen Geschichten. Das stimmt. Ich bin ja so froh, das zu hören. Aber nun sag mir schon, wo kommt der Junge her? Was macht er? Wer hat den Bund vorgeschlagen? Malati, der Priester hat mich angerufen. Er sagte, dass es da einen Jungen aus einer guten Familie aus Ambala gibt. Und er ist ein Einzelkind. Ah, wow. Sieh mal, das ist ein Foto von ihm. Ah ja, sieh mal, Malati. Wow, Kamla. Er sieht wirklich gut aus. Genau, was ich gesagt habe. Raghuvir Pragya hat so ein großes Glück. Ich freue mich sehr über diesen Bund. Das ist einfach schön. Alle Details stehen auf der Rückseite des Fotos. Ja, Kailash. Er hat wirklich eine gute Bildung. Ja, Raghu, der Priester hat mir gesagt, dass er die Familie des Jungen am nächsten Sonntag um 11 Uhr hierher zu uns eingeladen hat. Nun weißt du, dass ich nach Delhi muss, um eine Angelegenheit wegen unserem Grundstück zu klären. Also möchte ich, dass du mit der Familie des Jungen sprichst. Er hat recht, Raghuvir. Ich finde auch, dass du die Verantwortung übernehmen solltest. Oder, Malati? Klar, meine Liebe. Wenn ihr beide das wollt, dann mache ich das gerne. Hallo, Sir. Ich grüße Sie. Sie müssen einen Anruf von Komal erhalten haben, oder? Ja, sie hat mich angerufen. Sie hat mich gebeten, Pragyas und Vardhans Geburtsdiagramme zu vergleichen. Und sie passen einfach perfekt zusammen. Ja, es wäre großartig, wenn sie perfekt zusammenpassen würden. Ich muss mir ihre Geburtsdiagramme genau ansehen, um zu einem Ergebnis zu kommen. Nein, Sir. Ich habe doch gerade gesagt, dass sie perfekt füreinander sind. Was meinen Sie? Ich meine, verstanden? Natürlich. Sie haben absolut recht. Sie können sich sicher sein, dass sie perfekt zueinander passen. Das wäre ein himmlischer Bund, nicht wahr? Sehr gut, Sir. Denken Sie nur an eine Sache. Wenn Sie jemandem von unserem Treffen erzählen, sorge ich dafür, dass Sie in Ihrem Leben nie wieder eine Ehe schließen werden dürfen. Jetzt gehen Sie schon und verkünden Sie die gute Nachricht an Komals Familie. Ja, sicher. Los! Ja. Beeilung, der Priester ist gleich da. Guten Abend, Sir. Ich grüße Sie. Also sagen Sie mir, was führt Sie so spät noch her? Komal hat mich heute Nachmittag angerufen. Sie hat mich gebeten, Vardhans und Pragyas Geburtsdiagramme zu vergleichen.
Das ist eigenartig. Ich habe ihr immer wieder gesagt, dass sie diesen Bund vergessen soll. Niemals hört sie auf mich. Sir, bitte, sagen Sie, zu welchem Schluss sind Sie gekommen? Ich habe die Diagramme genau angeschaut. Laut Ihrer Geburtsdiagramme passen sie perfekt zueinander. Wirklich? Warum sollte ich lügen? Ich sage Ihnen nur, was ich weiß. Und wenn Sie mir nicht glauben, dann ziehen Sie doch noch einen weiteren Priester hinzu. Und nein, Sir. Wir vertrauen Ihnen voll und ganz. Was sagen Sie? Passen Ihre Diagramme wirklich zueinander? Ja. Ich kann die Familie Alawat auch deswegen ansprechen. Nein, Sir. Das ist nicht notwendig. Ich möchte zuerst mit meinem Sohn sprechen. Darf ich etwas sagen? Es nähert sich ein verheißungsvoller Tag. Wenn Sie jetzt nicht gleich handeln, versäumen Sie die Gelegenheit. Ich verabschiede mich jetzt. Auf Wiedersehen. Haben Sie vielen Dank, Sir. Auf Wiedersehen. Jamuna, hast du gehört, was der Priester gerade gesagt hat? Vadan und Pragya passen perfekt zueinander. Hast du nicht das Gefühl, dass die beiden wahrhaftig füreinander bestimmt sind? Was meinst du? Willst du dann mit ihnen reden? Nun sollten sie kein Problem damit haben. Ich kann keinen klaren Gedanken fassen, wenn du mich die ganze Zeit so nervst. Lass mich darüber nachdenken. Jamuna, wenn du Zeit verschwendest, verlieren wir die Chance auf diesen Bund. Es bringt nichts, mit dir zu reden. Hallo? Lucky! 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 Was Lucky! ist? Warum rufst du nach mir? Ich habe gute Nachrichten für dich. Verlässt du mich und ziehst wieder nach Hause? Ja, du bist so komisch, Lucky. Das ist es nicht. Ich habe mit meiner Mom gesprochen und sie hat Vadans und Pragyas Bund zugestimmt. Sie kommt morgen früh her, um mit Kailash zu reden. Aber wie ist das passiert? Sie hat sich mit einem Priester getroffen und er hat ihr gesagt, dass Vadan und Pragya einfach perfekt zueinander passen. Die Geburtsdiagramme zeigen, dass sie perfekt füreinander sind. Ein himmlisches Paar. Egal, was diese Geburtsdiagramme sagen, meine Cousine mag deinen Bruder nicht. Ich lasse diese Hochzeit nicht zu. Ich weiß, dass du das warst. Wart nur ab, wie ich dich vor allen bloßstelle. Oh, wow. Das sind wirklich gute Nachrichten. Oder? Pass auf, bitte sie morgen früh um 10 Uhr zu kommen. Und dann sagen wir es allen hier zu Hause. Alle werden glücklich sein. Du hast absolut recht. Ich rufe sofort meine Mom an. Ja, Mom? Hör mal. Kommt morgen um 10 Uhr morgens her, okay? Ich kümmere mich um alles. Ich kümmere mich um die Vorbereitungen. Mach dir keine Sorgen. Gut, wir sehen uns morgen. Sie werden morgen hier sein. Lucky, ich bin so glücklich. Als wäre das alles ein total fantastischer Traum. Ich kann nicht glauben, dass das passiert. Ich glaube, ich werde vor Aufregung nicht schlafen können. Oh. Ich bin auch sehr glücklich, Badu. Morgen werde ich dich vor allen bloßstellen. Mal sehen, wer dich dann rettet. Oh, Shiva, Lucky scheint so glücklich. Ich hoffe, dass nichts seine Freude überschattet. Lucky, ist der Plan aufgegangen? Läuft wie geschmiert. Jetzt müssen wir nur den Sturm abwarten. Daran wirst du dich dein Leben lang erinnern. Das wird ein Spektakel. Verstehe ich nicht. Verstehst du nicht? Morgen um 10 kommt Badus Mom her, um über Vadan zu sprechen. Und der Junge aus Ambala wird um 11 mit dem Priester hier sein. Wow, Lucky, das ist ein großartiger Plan. Sieht aus, als würde bald ein Krieg innerhalb dieser Familie ausbrechen. Ob das passiert oder nicht, ich werde Badu endlich das Handwerk legen. Wenn das passiert, dann Glückwunsch. Ich bin sicher, dass dein Plan nicht schief gehen wird.
Gratulier mir später, wenn Bardot endlich aus meiner Familie und meinem Leben verschwindet. Sollen wir gehen? Gehen wir. Rahul aus Ambala. Tut mir leid, Lucky. Du musst mit diesen Unannehmlichkeiten leben. An das folgende Spektakel wirst du dich noch lange erinnern. Du weißt, wie unglaublich wichtig dieser Tag für mich ist. Wenn durch deine Gnade Vardans und Pragyas Bund beschlossen werden sollte, dann wird das unsere Familien sicher noch stärker machen. Pragya und Vardans sind gute Menschen. Ich wäre froh, wenn sie füreinander auch noch Lebensgefährten wären. Und Lucky wäre auch froh, wenn seine liebe Cousine Pragya an einen netten Mann und in eine gute Familie verheiratet werden würde. Und du weißt ja, wenn Lucky glücklich ist, dann kann auch ich glücklich sein. Bitte kümmere dich um alles. Komal, Raghuveer. Gott segne dich. Komal Laka muss an einem Sportcamp teilnehmen. Er wird morgen nach Delhi fahren. Verstehst du? Das Camp findet nicht in Delhi statt, sondern in Chennai. Er muss morgen dort sein. Und ich würde mich freuen, wenn du seine Tasche packst. Okay? Ja. Du machst dir ja die Haare. Pass auf deine Kleidung auf, wenn du das machst. Meine Kleidung ist in Ordnung. Habe ich irgendwo ein Loch? Ha? Das hast du nicht, aber es ist langweilig. Weißt du, ich konzentriere mich sehr auf mein Studium. Und wenn ich die Ergebnisse vom Wirtschaftsprüfertest kriege, wird alles gut. Wenn du die Prüfung bestehst, koche ich dir jeden Tag ein Festmahl. Ein Festmahl? Du wirst also jeden Tag ein Festmahl zubereiten, wenn ich die Prüfung bestehe, ha? Ja, das werde ich. Heute ziehst du das hier an. Payal, das kann ich nicht in die Bibliothek anziehen. Ich weiß. Das wirst du auch nicht in der Bibliothek tragen. Sondern? Du musst heute nach der Bibliothek um 10 Uhr zu Komal kommen, verstanden? Um 10? Ist heute etwas Besonderes? Ich wüsste nicht was, sag schon. Warum stellst du mir so viele Fragen? Du wirst es schon erfahren, wenn du bei ihr bist. Also sei bitte pünktlich, ja? Payal, ich muss zur Bibliothek, ich kann das nicht anziehen. Nein. Du trägst diese Sachen. Aber Payal, die sind zu kitschig. Es reicht. Los. Nimm. Du musst einfach immer deinen Willen durchsetzen. Du weißt, wie ich bin. Was? Ich habe nur meine Tasche abgelegt. Sobald die Alawats ihre geliebte Tochter in unsere Familie heiraten lassen, lande ich einen Glückstreffer. Das wird mir nur Gutes bescheren. Sie sieht umwerfend aus. Oder, Carina? Ja, Pinky. Pragya sieht wirklich umwerfend aus. Aber die Traurigkeit in ihrem Gesicht lässt wirklich all ihren Glanz verschwinden. Pragya, lächeln! Oh, seht sie euch an. Meine Tochter sieht so hübsch aus. Bei meiner Hochzeit damals habe ich in meinem Hochzeitskleid genauso hübsch ausgesehen. Meine Tochter kommt direkt nach mir. Kein Wunder, dass sie so hübsch ist. Ich will auf keinen Fall, dass ihr etwas Böses zustößt. Sag, was du willst. Ich werde aber diesem Bund niemals zustimmen. Ich will nicht so früh heiraten und mein Leben ruinieren. Genug! Du sollst deinen Mund halten! Du sprichst zu viel. Weißt du denn nicht, wie es auf dieser Welt läuft? Du denkst, dass du schlauer bist als ich. Widersprich mir nicht und trag all diesen Schmuck. Mach dich fertig. Wenn du noch ein Wort sagst, hänge ich dich kopfüber
An den Baum vor unserem Haus. Hast du mich verstanden, du verwöhnte Göre? Hey, Pragya. Du siehst wirklich hübsch aus. Wie sagt man nochmal? Umwerfend. Sie sieht umwerfend aus. Natürlich sieht sie umwerfend aus, du kleines Dummerchen. Die Familie eines interessierten Bräutigams kommt heute. Ich glaube, Lucky hat Ihnen bereits erzählt, dass Mom vorbeikommt, um für Vardaan und Pragyas Hand anzuhalten. Dein Schmuck ist exquisit, wie Zuckerguss auf einem Kuchen. Bado, fass bloß den Schmuck nicht an. Du machst ihn nur schmutzig mit deinen Händen. Dann verliert er seinen Glanz. Ich habe ihn gerade erst gesäubert und poliert. Bitte entschuldige, Kamla. Ich werde meine Tochter von Kopf bis Fuß mit Schmuck verzieren. Da scheue ich keine Mühen. Warum sollte ich auch? Es geht ja immerhin um ihre Hochzeit. Komal, Liebes. Deine Familie ist hier. Sie sind hier! Was sagt sie? Sie sind hier? Also... Ja, Kamla. Kommt schon, gehen wir! Lasst uns keine Zeit verschwenden. Ich werde schon mal vorgehen. Warum muss Ihre Familie gerade heute kommen? Ich hoffe nur, dass Sie nicht zu lange hier bleiben. Kamla, du solltest hingehen und nach ihnen sehen. Wer weiß, warum sie überhaupt hierher gekommen sind. Geh und begrüße sie. Oh ja, da hast du recht. Ich gehe mal nachsehen, warum sie hier sind. Hey, Pinky! Hä? Hallo. Hallo, Malati. Was macht ihr schon wieder hier? Gott segne dich. Ich meine, was verschafft uns die Ehre? Sei glücklich. Hallo, Jamuna. Ich habe doch wirklich Glück. Das ist das zweite Mal in 2 Tagen, dass wir uns sehen. Hey, Malati. Haben die eigentlich nichts Besseres zu tun? Warum kommen die da hier jeden Tag her und nerven uns? Das weiß ich nicht, Kamla. Ich habe wirklich die Nase voll davon. Aha. Gott segne dich. Ich hoffe, du vergibst mir, Dad. Ich hatte keine andere Wahl. Nur so konnte ich Bado bloßstellen. Jetzt ist die Zeit gekommen, dass alle Bados wahres Gesicht sehen. Geht es dir gut? Ragovir, ich weiß, dass es nicht richtig ist, die Schwiegereltern meiner Tochter jeden Tag zu besuchen. Aber ich habe etwas Wichtiges mit euch zu besprechen. Und deswegen musste ich heute noch einmal persönlich vorbeikommen. Ich freue mich sehr, dass ihr beide hier seid. Bitte setzt euch doch, setzt euch. Ja. Bitte setz dich, Kamla. Sicher, warum denn nicht? Was gibt es denn Neues? Oh, wir warten auf Vardaan. Er wird jeden Moment hier sein. Pragya, was ist denn los? Carina, niemand in dieser Familie hört mir zu. Ich habe es satt, jedem zu sagen, dass ich noch nicht heiraten möchte. Aber niemand hört auf mich. Ich will meinen Englischkurs beenden und dann aufs College gehen. Aber meine Familie ist wild entschlossen, dass ich heirate. Mom versteht es nicht. Wenn es hier so weitergeht, dann laufe ich von zu Hause weg. Ja. Pragya, ich verstehe dein Problem. Aber du weißt doch, wie unfassbar schwer es ist, Kamla auch nur irgendetwas klarzumachen. Und ich bin mir ziemlich sicher,
dass du weißt, dass du jemanden brauchst, mit dem du abhauen kannst. Du kannst ja schließlich nicht alleine abhauen. Und wenn es jemanden gibt, der mit dir abhauen will, dann musst du es jetzt sofort machen. Worauf wartest du denn noch? Mach dir keine Sorgen wegen deiner Familie. Ich kümmere mich um sie. Geh einfach, mach schon. Geh und steig aus dem Fenster. Los, Pragya! Sie ist ganz schön aufgebracht. Damit mein Plan funktioniert, muss sie mit allen anderen im Flur sein. Und ich bezweifle, dass sie so dorthin geht. Ich muss mir etwas anderes überlegen. Seht mal, Vadan ist hier. Wir haben gerade von dir gesprochen. Gott segne dich. Gott segne dich, Vadan. Gott segne dich, mein Lieber. Was ist los, Mom? Warte mal, ich sag dir, was los ist. Du, Malati. Der Bewerber und seine Familie werden jeden Moment hier sein. Aber Jamuna und ihre komplette Familie sind immer noch hier. Warte. Komal, geh und sieh nach, ob Pragya bereit ist oder nicht. Geh. Ja, Malati, ich war gerade bei ihr. Sie ist fast fertig. Sie wird bald hier sein. Sie sieht sehr hübsch aus. Jamuna, ich habe das Gefühl, dass Bado bereits allen davon erzählt hat. Hm? Lucky, was auch immer ich heute tue, es ist nur zu deinem und Pragyas Besten. Pragya, komm her. Oh, hör mir zu. Setz dich dahin. Hör mal, Pragya. Heute ist wirklich ein besonderer Tag für deine Familie. Also geh jetzt bitte zu ihnen runter. Und hör mal, wenn sie den Bund mit diesem Jungen beschließen, dann verspreche ich dir, dass diese Hochzeit nicht stattfinden wird. Und wenn du mal in Zukunft einen Jungen mögen solltest, dann sag es mir. Ich werde die Sache dann schon mit deinen Eltern abklären, versprochen. Du weißt doch, dass deine Eltern mir nie etwas abschlagen können. Wirklich, Karina? Aber natürlich. Und jetzt mach einfach ganz genau, was ich dir sage. Geh runter und hol dir den Segen von allen. Noch etwas. Bados Familie ist vorbeigekommen. Hol dir auch den Segen ihrer Mutter. Nein, ich will den Segen dieser armen Menschen nicht. Pragya, sag das nicht. Du brauchst alle Segenswünsche, die du bekommen kannst. Gut, ich mache alles, was du sagst, Karina. Ich kann nicht glauben, dass ich mir ihren Segen holen soll. Na los, Jamuna. Erzähl uns von der besonderen Angelegenheit, die du mit Raghu besprechen wolltest. Komm zur Sache. Kamla, Raghuveer, bevor ich euch sage, warum ich heute hergekommen bin, würde ich euch allen gerne noch etwas sagen. Nur wegen Raghuveer kann ich den Mut aufbringen, um euch zu sagen, warum ich heute hier bin. Dank seines fortschrittlichen Denkens, seiner Einstellung und seines Wesens stehe ich hier heute vor euch. Wenn er nicht wäre, könnte ich euch nie sagen, was ich euch jetzt sagen will. Hör mal, Malati. Also eine Sache ist absolut sicher. Was? Jamuna ist hier, weil sie etwas von uns will. Stimmt, du hast recht, Kamla. Die Liebe eurer Familie für mich und meine Kinder, die ist der Grund, warum ich diesen Schritt gehe und heute, jetzt und hier mit euch sprechen möchte. Meine Tochter Komal war die Erste, die daran gedacht hat. Und nun möchte ich eurer Familie einen Vorschlag machen. Jamuna, was ist denn bitte? Raghuveer, die Sache ist die, dass... Pragya ist hier. Pragya, du siehst heute wunderschön aus. Weißt du, dieser Schmuck,
sieht nur so gut aus, weil du ihn trägst. Gott segne dich, sei immer glücklich. Oh, du siehst so hübsch aus. Ich hoffe, alles Böse bleibt dir fern. Pragya, komm her. Ich hätte nie gedacht, dass Jamuna wirklich herkommen und einen Antrag machen würde. Weil Bardot darauf besteht. Bardot ist wirklich gierig. Wenn du mir nicht die Augen geöffnet hättest, hätte ich nie herausgefunden, dass Bardot so hinterhältig ist. Ragovir, ich bin hier, um etwas zu fragen. Warum redest du so um den heißen Brei herum? Du bist doch hier, um uns um etwas zu bitten. Wir hätten es dir einfach schicken können. Warum hast du den weiten Weg auf dich genommen? Du hättest uns anrufen und fragen können. Kartoffeln, Hülsenfrüchte, Reis, Getreide. Wir hätten dir es einfach geschickt. Oh nein, du verstehst mich völlig falsch. Ich wollte nicht um eine Spende bitten. Kamla, lass sie bitte ausreden. Also, Jamuna, was möchtest du von uns? Ragovir, ich möchte, dass du ein Kanyadan vollziehst. Malati? Was für ein Getreide ist Kanya? Wächst das bei uns? Nein, Jamuna. Das wirst du bei uns nicht finden. Also, Kamla, meine Liebe, ich bitte euch, Pragya in unsere Familie einheiraten zu lassen. Aber Mom. Deswegen bin ich heute hergekommen. Ich bitte für meinen Sohn um Pragyas Hand und würde mich glücklich schätzen, wenn ihr das akzeptiert. Hör mal, Jamuna. Wie kannst du es wagen, auch nur zu denken, dass ich meine Tochter deinen Sohn heiraten lasse? Der Plan funktioniert. Aber es ist traurig, dass Bardots Mutter diese Demütigung ertragen muss. Jamuna, bitte. Du hättest vor diesem Antrag all das mit mir besprechen müssen. Ragovir, sei beruhigt. Ich bin nicht nur aus Spaß hier. Ich habe lange darüber nachgedacht, bevor ich hergekommen bin. Ragovir, ich dachte, Komal hätte dir bereits davon erzählt. Und als Pragya in diesem Kleid heruntergekommen ist, dachte ich, dass ihr bereits Bescheid wisst. Wow, Ragovir, wow. Wenn Sie uns eh nur demütigen wollten, warum haben Sie uns dann gebeten, dafür aus Ambala hierher zu kommen? Sie wollten doch um 11 Uhr kommen. Warum sind Sie so früh hier? Hallo? Ich rufe im Namen der Familie Alawat an. Bitte kommen Sie am Sonntag doch um 10:30 statt um 11 Uhr. Ja, ich wollte Sie nur rechtzeitig darüber in Kenntnis setzen. Vielen Dank.
Nein, Sir, das ist ein Missverständnis. Nein. Es ist ein Missverständnis. Es ist nicht, wonach es aussieht. Nein, wir haben alles gehört. Ich kann es gar nicht fassen, dass die Familie Alawat, die einen so guten Ruf genießt, unser Vertrauen auf diese Art und Weise missbrauchen würde. Das ist für mich unvorstellbar. Nein, Pratap. Wir wollten, dass Sie herkommen und Pragya kennenlernen. Es handelt sich hier um ein Missverständnis. Ich habe dir gesagt, dass wir das Mädchen aus Delhi nehmen sollten. Ich weiß nicht, warum du unseren Sohn in diese Familie einheiraten lassen wolltest. Bist du jetzt zufrieden? Ist das Demütigung genug? Nein, Ma'am, wir beschließen keinen Bund. Sie verstehen das hier völlig falsch. Setzen wir uns und reden darüber. Es war ein Fehler, hierher zu kommen. Wir verstehen nichts falsch. Warum sind wir überhaupt noch hier? Willst du ihrer Tochter noch deinen Segen geben? Komm schon, gehen wir. Auf Wiedersehen. Pratap, ich. Hey, Sir. Sorry, Lucky. Ich konnte die Tatsache nicht ertragen, dass Bado dein Leben ruiniert. Was hätte ich tun sollen? Ich musste mich wappnen und diesen Schritt gehen. Um allen die Augen zu öffnen, musste ich euch in diese Situation bringen. Jetzt haben du und deine Mutter es geschafft, das Leben meiner Tochter zu ruinieren. Ihr habt alles ruiniert! Kamla, bitte beruhige dich. Wir sind für dich da. Wir kümmern uns um alles. Alles wird gut. Nein, Kamla. Ich hatte keine Ahnung, dass die Familie eines Bewerbers heute Pragya treffen sollte. Hätte ich nur die geringste Ahnung davon gehabt, wäre ich nicht mal in die Nähe eures Hauses gekommen. Und ich bin ja nicht grundlos hier. Gott wollte, dass das passiert. Ein Priester hat mir gesagt, dass Pragya und Vardhan laut ihrer Geburtsdiagramme perfekt füreinander sind. Es ist mir egal, ob sie perfekt füreinander sind oder nicht. Das ist mir wirklich egal. Ich bin damit nicht einverstanden. Egal, was passiert, Jamuna. Ich werde nie erlauben, dass meine Tochter in deine Familie einheiratet. Aber es geht ja nicht nur um die Geburtsdiagramme. Pragya und Vardhan mögen doch einander wirklich. Ich hab dich doch letztens gefragt. Komal, was sagst du da? Ich mag Pragya. Sie ist ein guter Mensch. Sie ist eine gute Schülerin, aber ich möchte nicht so bald heiraten. Mom, du hättest mich zuerst fragen sollen. Pragya, sag mir die Wahrheit. Hab keine Angst. Aber magst du Vardhan? Lucky, er ist doch einfach nur mein Lehrer, ja? Und er ist ein guter Lehrer. Nur weil ich höflich zu ihm bin, heißt das doch noch lange nicht, dass ich Gefühle für ihn habe. Pragya, ich dachte... Es reicht. Ich habe genug von dir. Wenn sich die beiden nicht auf diese Weise mögen und nicht heiraten wollen, warum willst du dann, dass sie heiraten? Warum? Was hast du davon? Antworte. Antworte mir. Sie hätte definitiv einen Vorteil. Deswegen wurde sie ja auch mit dir verheiratet. Das war nur eine Falle. Sie hat damals nicht mal gezögert, dich zu heiraten. Und nun will sie,
dass Pragya in ihre Familie einheiratet, wisst ihr? Weil sie auf Pragyas Schmuck aus ist. Und diese beiden, ihre Schwägerin und ihre Mutter, wollen auch nur den Schmuck in die Hände bekommen. Kamla, beruhige dich. Bitte beruhige dich. Jamuna, was war der Anlass dafür? Warum ist dir dieser Gedanke gekommen? Sag es mir bitte. Raghuveer, mir ist dieser Bund vorher nie in den Sinn gekommen. Komal war diejenige, die das vorgeschlagen hat. Ich weiß, was sich gehört. Gestern kam ein Priester und sagte, dass Vardhan und Pragya perfekt füreinander wären. Und dass Komal ihn gebeten hat, die Diagramme zu vergleichen. Komal? Komal? Du hast den Priester zu deiner Mom geschickt? Ja, Raghuveer. Endlich sieht Raghuveer, wie Bado wirklich ist. Alle werden schon bald die hässliche Wahrheit über ihre Familie erfahren.